großen Urknalls Machtgebärde schuf das Leben und die Erde, Regenlicht und Windgebläse und so die Photosynthese. So kommt das Wolkenregen gießen, Flüsse meist in Bächen fließen und Blumen blühen auf, warte mal kurz, den Wiesen. Ja, so ist des Lebenslauf, Flora und Fauna haben's drauf. Ja, so ist des Lebenslauf. Um das Leben zu genießen, lasse ich die Knospen sprießen. Ja, so ist der Lebenslauf. Mal ist es heiß und auch mal kalt, hier in unserem Märchenwald. Pflanzen, Tiere, jung und alt, uns alle hat es urgeknallt. Ja, so ist des Lebenslauf, Flora und Fauna haben's drauf. Ja, so ist des Lebenslauf. Worauf ich den Kopf verwette, ich gehöre zur Nahrungskette. Ja, so ist des Lebenslauf. Manchmal wird ein Tier im Wald von einem Jäger abgeknallt und ein Eichhörnchen wird bald von einem Uhu durchgejagt. Ja, so ist des Lebenslauf, Flora und Fauna haben's drauf. Ja, so ist des Lebenslauf. Ja, so ist des Lebenslauf, Flora und Fauna haben's drauf. Ja, so ist des Lebenslauf. Oh, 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 yeah, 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 yeah. Was für ein herrlicher Tag. Wer bist du denn? Ich bin ein Eichhörnchen. Und was Jo. Und was gedenkst du, den wundervollen Tag zu machen? Ich weiß nicht. Irgendwie ist mir ziemlich langweilig. Was hast du denn so vor? Ich bin ein Pilz. Die Möglichkeiten sind etwas eingeschränkt. Ich weiß, wir könnten ein Lied zusammen singen. Das ist eine wunderbare Idee. Wenn die Sonne scheint wie eben, haben wir zwei Spaß am Leben. Und es weiß ja jedes Kind, dass Pilz und Hörnchen Freunde sind. Lalalala. Juhu! Vaja, Vaga, Vogelwelle, singen wir an dieser Stelle. Denn es weiß ja jedes Kind, dass Pilz und Hörnchen Freunde sind. Das hat richtig Spaß gemacht. Warte kurz. Das fand ich auch. Obwohl. Naja, das darfst du nicht zu Ende singen. Aber ich war intonationsmäßig zu... Oh nein! Ich höre nicht schon wieder! Ich mache immer alles falsch! Du hast den Pilz getötet. Ach, ich weiß! Mit sowas passiert mir ständig! Warum? Ah, ich bin der Stollentroll! Ich kann nicht anders! Das mache ich bloß! Erstmal trauern wir um den Pilz. Macht das einen Sinn? Geht vor der Zeit. Wer sah jemals so ein Leid? Zu früh der Welt entrückt,
Matsch zerdrückt, stand er grad noch da. Jetzt ist es schwer, Macht zu vollziehen, was früher mal war. Der ganze Wald weint bittere Tränen und es heult der Wind und es lachen nur noch jene, die aufgerissen sind. Oh, braun und hässlich in der Tat, doch wunderschön, wie er gesungen hat. Wie Herbstlaub und das Licht, die Illusion erzeugen, so toll war er nicht, singend fröhlich, noch so jung, doch was bleibt ist nur Kompost, der Wegesgabelung. Der ganze Wald weint bittere Tränen, oh, und es heult der Wind und es lachen nur noch jene, die